Und es geht grad weiter mit dem Let's Play von Wario Blast. Wir sind da gegen drei Gegner dran im zweiten Level und hoffe, das habe ich schnell hinter mir. Weil dann, yes, einer ist schon tot. Herrlich, oder? Und da oben ist gerade sein Teil rausgeflutscht. Yeah, den habe ich schön eingeschlossen. Und beide tötet. So muss es sein. Noch ein Sieg und dann geht's an Boss. Ah, ich liebe die Gameboy-Musik, es ist so herrlich. Yes! Eben richtig so. Nein, es hat leider nicht gelangt, zum ihn noch verwutschen. Schade. Aber ja. Los, los, los. Kick mal einen ins Gesicht. Los, los, los. Ja, jetzt habe ich es halt müssen nehmen. Jetzt können zum Beispiel keine Bomben mehr legen. Ich glaube, das hat auch verschiedene Fähigkeiten, so wie langsam oder so. Ich könnte jetzt die anderen auch anstecken, so. Also wenn ich ins reinlaufe, haben sie das Gleiche auch. Ich muss irgendwie an die Ecke können locken da. Nein, das Flämmchen hat nicht gelangt. Nur Bombenstack. Da ist mein Flämmchen, das ist sehr wichtig. Das geht recht lang, mir ist schon lange nicht mehr passiert, dass ich da alles abgeräumt habe. Also schon lange nicht mehr. Ich habe es natürlich ein bisschen angespielt, ja. Nicht durchgespielt, aber angespielt. Und das ist mir wirklich auch nicht passiert. Nein! Ey, die sind so lästig, schau's an. Yes, eine. Jetzt gibt's Flämmchen für mich. Nicht, nur ein Flämmchen hat er gehabt. Ja, die Zeit läuft jetzt noch ab. Eben, das ist ein bisschen scheiße. Ich weiss nicht, was dann passiert. Das ist mir noch nie passiert. Ja. Unentschieden. Nochmal. Ja, ich hoffe, jetzt geht's ein bisschen schneller. Schon 3 Minuten an diesem Level. He? Gibt's ja nicht. Ich brauche einfach von Anfang an Flämmchen und mehr Skill. Ja, Flämmchen, Flämmchen, Flämmchen! Nein, Totenköpfchen. Oh. Nein, nein. Gang da rein. Yes! Herrlich! Da ist der Bomberman dahingeschieden. Ja, jetzt habe ich müssen. Voll feig, ich weiss. Yes! Wieder einer verwünscht. Dort ist sein Flämmchen. Der Feind hat's geholt. Eben richtig so. Gut. Kommen wir zum Bössel. Der zweite. Was ist das schon wieder? Der Bär, glaub ich. Ah nein, der Kreisel. Der dritte ist der Bär. Und der dritte habe ich noch gemacht gehabt. Und ab dort kenne ich es auch nicht mehr. Voll fail. Du. Hä? Wieso? Wieso gibt es dem keinen Schaden, sag mal? Okay, sorry, das ist ein Fail gewesen, aber ich glaube, ich weiß jetzt wie. So, jetzt holen wir alles weg. Komm. Nein, es sollte mir eben nachkommen. Ah, jetzt haben sie verwünscht. Nein. So ein Idiot. Zeig dir. Nein! Aller guten Dinge sind drei. Ja? Du Todeskreisel. Nein! Ah, oh, Glück gehabt. Jetzt habe ich gedacht, jetzt hat es mich selber wieder. Ah, ganz knapp, das ich. Jetzt muss ich einfach ein bisschen flüchten. Yeah, verwünscht. Stay. Okay, was ist das? Das ist Boss cleared, retrieved, Dashin. Das ist nichts anderes als Rennen. Ja, simple Fähigkeiten sind da extrem wichtig. He? Das sind so, genau, das sind so Pfeilzeichen, oder? Jetzt passiert natürlich noch nichts, aber ach Mist. Ja, das ist jetzt sehen wir es noch nicht, weil, zack, immer noch nicht, sorry. Aber jetzt sehen wir es. Das wird dann einfach so in die Richtung weitergeschupft. Kann extrem tricky werden. Schade, schade, schade. Uff, so ein Idiot bin ich. Ich hätte fast wieder versagt. Nein, jetzt habe ich versagt. Ja, jetzt ist eben meine Bombe durch eine andere gezündet worden. Das ist nicht lässig. Ah. So. Das sollte eigentlich schon lange zum fertig machen. Ich bin so ein Idiot. Okay. Kein Problem. Passiert. Andere, andere. Ich habe noch voll keine Fähigkeit, das ist recht schlecht. Wow. Was soll das? Wieso nimmt er das nicht auf? Nein. Ach, so ein Wichser. Ich brauch Zeugs. Ich brauch vor allem Flämmli. Ja. Leider sprengen sich da auch nicht mehr so. Oder? So ein Idiot, oder? Ich will es mir eigentlich nur rüber schicken. Da. So not. Nein, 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 nein. Mehr Glück als verstanden. Nee. Yes, Gott sei Dank. Ist jetzt genug lang gegangen. Ich sage euch, für so ein billiges scheiß Game-Spiel ist es so spannend. Ich habe weniger Angst gehabt bei Fear. Hey. Also, Action. Das ist das Einzige, was mir in den Sinn gekommen ist. Hä? Ich bin so ein Idiot, ich schiesse es auf das Gegenpfeil. Ja, nochmal neu. Also das Mal lasse ich es noch drinnen. Sonst werde ich dann irgendwie anfangen müssen schneiden, wenn es so weitergeht. Das ist ja grauenhaft. Hey. Ich habe es auf jeden Fall ohne Problem bis zum dritten Boss geschafft, aber das ist natürlich ohne Labern gewesen. Hey nein. Hey nein. Das ist unglaublich. Also, ich mache jetzt das einfach mal ohne Labern. Und konzentriere mich. Nur das eine. So ein Nutter. Ups, sorry. Schlimme Geschichten passieren, aber mir sieht das nicht so. Schlimme Geschichten. Der wird von dem Single Bomberman so derb. Ja, wenn die human bleiben, zusammengeschlagen. Der verbrennt mir meine Mumme. Ey, nein. Nein, jetzt hätte ich ihn fast gehabt, Sohn von einer Mami. Und es ist eben auch noch geschissen, wenn er keine Bombe legen kann. Nein, jetzt verbrennt es genau. Dann kann man nicht so gut einbeschliessen. Yes, endlich, endlich, was ist so schwierig dran? Ja, ich muss die Folge schon wieder beenden. Bis nächstes Mal. Peace.